Ja, guten Morgen, Heiko. Guten Morgen, Vielen Martin. Dank für die Einladung hier zur Rallye. Das ist Heiko Sawatzki, der organisiert hier mit die Rallye. Und ja, jetzt haben wir die Möglichkeit, diesmal ein bisschen was zu fragen, weil die letzte Rallye, wo wir gefilmt haben, war ja so ein bisschen spontan und ich habe ja keine Ahnung groß von Autos, aber jetzt haben wir jemanden hier, der uns auch was zu erzählen kann. Du hast uns gerade schon gesagt, du hast die Streckenplanung gemacht oder fangen wir mal an, ihr habt erstmal einen Rallye-Club. Ja? Genau, also dieses Jahr feiern wir 9 Jahre. Unser Club Vehículos Antiguos del Chaco, also wir sind der Club im Chaco. Die Idee war ein bisschen, hier sind sehr viele Oldtimer, die in der Garage rumstanden. Ja. Da haben wir uns gefragt, was können wir damit machen? Und da haben wir einen Kontakt in Asunción gehabt, das gibt den Club Vehículos Antiguos del Paraguay, die diese Rallye schon über viele Jahre organisieren, und er hat da viele Jahre mitgemacht und hat uns dazu begeistert, einfach hier einen Club zu gründen und dann diese Art Rallye hier im Chaco auch zu organisieren. Ah, super, interessant. So ist das also zur Rallye gekommen. Genau. Und dann jetzt 9 Jahre. 9 Jahre sind es dieses Jahr, im Juni. Nächstes Jahr wollen wir etwas größer feiern, 10-jähriges Bestehen vom Club. Ja. Und ja, so, wir haben dann dieses Jahr haben wir es so organisiert, also 2020, 2021 wegen der Pandemie haben wir da nichts organisieren können. Voriges Jahr haben wir dann langsam angefangen, dieses Jahr ist es ein bisschen größer. Wir haben 3 Rennen dieses Jahr, 2, die wir organisieren, und 1 ist die Fecha Nacional, nennen wir das, also das ist der Club von Asunción, kommt, organisiert hier die Rallye, und dann kommen die Leute von Asunción und auch wir zusammen fahren wir dann hier im Chaco rum. Ja, Ja, aber nur Oldtimer, oder? nur Oldtimer, also Oldtimer ist hier, versteht man hier so, das sind alle Autos, die 30 Jahre oder älter sind. Ja? Und die müssen dann großen Prozentsatz muss alles original sein. Ja, also die Teile müssen original sein. Man kann nicht rumgebastelt haben oder so. Genau. Muss schon auf Originalität geachtet werden. Ja. Ja. Und wie läuft das jetzt ab? Also du hast ja jetzt hier die Streckenplanung dabei. Genau. Das ist ein Beifahrer, der muss dann koordinieren, oder? Genau. Also ich könnte mal ganz kurz erklären, wie die Rallye funktioniert. Ich werde es probieren, so einfach wie möglich zu machen. Ja, also wir genau. haben hier eine Hoja de Ruta. Das heißt, dies ist der Also ein Routenplan auf Deutsch, Genau. würde man sagen. Wie Ne? wird- Routenplan. Routenplanung, genau. Ja. Also hier zeigt das an. Hier kriegt jeder eine Uhrzeit, wann er seine Stoppuhr loslässt. Dann geht er nach dieser Zeit, die hier markiert wird. Und hier sagt es immer wieder, wo er hinfahren muss. Ja, also der fährt dann hier raus, und dann sind da immer wieder Schilder. Und da weiß er, wo er hinfahren muss. Hier fängt dann der erste Prime an. Wenn seine Stoppuhr 7 Minuten zeigt, fährt er los. Ganz links haben wir dann die Geschwindigkeit. Das heißt, auf 60 Stundenkilometer muss er fahren. Wenn er losgefahren ist, nach 2,7 Kilometer kommt wieder ein Zeichen. Wenn er da vorbeifährt, stoppt er ab. Und dann sieht er, was seine Stoppuhr sagt. Und dies ist die Idealzeit. Und dann hat er eine Zone, wo er fahren muss. Und da sucht er die Geschwindigkeit. Weil wenn hier 60 steht, bedeutet das noch nicht im Auto, dass es genau auf 60 ist. Das kann 61, 62 sein, das kann auch 59 sein. So, er muss die Geschwindigkeit etwas suchen. Und dann kommt eine Zone, wo er nicht die genaue Daten hat, nur ungefähr. Und auch nicht die genaue Sekunden und Hundertstel Sekunden. Und das sind die er sich aufschreiben muss. Und die wissen auch gar nicht genau, wo das ist. Die wissen ungefähr, aber nicht wo. Das heißt, das kann man sich nicht ausrechnen. Die Idealzeit wird aufgeschrieben, nachher auf ein anderes Blatt, das habe ich dort drüben. Nachher wird ihre Zeit, die sie vorbeigefahren sind, aufgeschrieben. Und ich mache es nachher im System, im Computer, schaue ich dann die Idealzeit und die Zeit, die reale Zeit, was er gebraucht hat, welches die Differenz ist. Und umso kürzer die Differenz ist, wer am wenigsten beiseite gefahren ist, hat gewonnen. Also es geht hier nicht um eine Maximalgeschwindigkeit. Also Genau. jetzt zum Beispiel wenn ich jetzt hier durchrasen würde, hätte ich jetzt auch nicht gemacht. Ich muss mich an eine vorgegebene Idealzeit halten. Genau. Also geht einfach nur ums Fahren und nicht ums Genau. Rasen, oder? Also wir fahren in dem normalen Straßenverkehr. Ja. Wir fahren je nachdem, wenn das Erdwege sind, fahren wir etwas langsamer, weil die Autos sind alt, 60, 65, 67 Stundenkilometer. Wenn wir auf dem Asphalt fahren, dann fahren wir schneller, dann fahren wir 80 bis 82 maximal. Ja. Wie ist das Verhältnis zwischen Asphalt und Erdweg ungefähr? Geschwindigkeit halber? Nee, ich meine, wie viel Asphalt wird gefahren und wie viel Erdweg? Ich denke mal hauptsächlich Erdweg. Oder? Hauptsächlich Erdweg. Ich habe es nicht genau ausgerechnet, aber ich glaube, das ist irgendwo 70% Erdweg, 30% Asphalt. Ja, weil so viel Asphalt haben wir ja jetzt hier oben auch. Genau, nicht. Ich meine, wir haben schon viel, aber Ja, das hat sich sehr verbessert in den letzten Jahren. Also als wir angefangen haben vor ein paar Jahren, dann haben wir nur Erdweg gefahren. Ist etwas schwer für die alten Autos, das heißt, die gehen eher kaputt. ja. Aber in den letzten Jahren hat sich das, also seit voriges Jahr hat sich das sehr, sehr geändert, dass wir viel mehr Asphaltmöglichkeiten haben, Ja. um die Rallye
fahren. Ja? Ja gut, das sind halt auch viele Autos eigentlich, die nicht so für den Erdweg gemacht sind. Genau. Ja, wenn man jetzt hier so einen Hilux hat oder so, ist der Erdweg weniger ein Problem. Genau. Ja? Oder ein Geländewagen. Ja. Genau, wir haben da eine ältere Kabinett, eine Ford F-Emil, die schon über 30 Jahre alt ist. Ja, der sieht gut aus, der gefällt mir. Das Problem ist nur, der hätte vielleicht eher ein Problem, dass er bis 80 kommt. Ja. Das will man sehen. Ja, also für die Strecken, wo wir 80 haben, wird das vielleicht ein Problem sein. Wird für ihn ein bisschen schwerer werden. Aber die auf Anstellen wird der sehr gut nachkommen. Das sollte nicht ein Problem sein. Ja, wir haben ja auch so eine Toyota GT 2000, da haben wir 2 Stück. Ja. Dies ist ich weiß nicht, ob genau dieses Auto, aber der Fahrer, sein Vater, hat früher mit so einem Transchaco Rally gefahren. Ich glaube, darüber habt ihr auch schon etwas bekannt gegeben. Also diese Art Autos haben früher die Transchaco Rally gefahren. Ja, das Video von der Transchaco Rally habe ich noch nicht fertig. Das müsste ich vielleicht mal so langsam fertig machen, im Anschluss. Weil jetzt haben wir ja bald schon wieder Transchaco Rally. Ne? Ja, Transchaco Rally ist hier im Paraguay, besonders im Chaco, eine sehr, sehr großes Event. Ich glaube sogar weltweit. Ne? Soll das nicht sogar eine der schwersten Rallyes der Welt sein oder gefährlichsten Rallyes der Welt? So? Ja, es hat sich die letzten Jahre auch ein bisschen geändert, aber früher, als es angefangen hat, in den 80er, 90er Jahren, in den 80er Jahren besonders, war extrem schwer. Also das hat man dann von Asunción losgefahren und die haben bis zu, ich habe mit der Fahrer gesprochen, die haben bis zu 20 Stunden am Tag gefahren. Und dann, also das war extrem schwer früher. Ja. Ich denke, die Straßenverhältnisse in den 80er Jahren, sag ich mal, den Erdweg, da wird ja fast nur Erdweg gewesen sein, das stelle ich mir auch schon noch heftiger vor wie heute. Ne? Und sind ja die Wege auch selbst da weiter im Norden rein viel besser geworden. Genau. Ja, das war früher extrem schwer. So, das ist ein sehr, sehr großes Event in Paraguay. Letzten Jahre hat sich das geändert. Also Paraguay hat ja wegen der Rallye, wir gehen jetzt etwas in ein anderes Thema rein, aber dieses leitet ja von davon ab. Heutzutage haben wir die R5, das ist so wie die WRC, die 2. Stufe. Und die haben wir in Paraguay. Die gibt es nicht in Brasilien, nicht in Argentinien, also in Amerika überhaupt nicht. Also Paraguay ist sehr, sehr bekannt für Rallye. Weil die gerade man nennt das Parque Automotor, also die Autos, die wir haben, die zugelassen werden, um Rallye zu fahren, sind sehr hohe Qualität, also Standard. Ja. Okay. So, deswegen hat sich das die Jahre sehr geändert, aber es ist sehr, sehr kompetitiv. Wir haben heutzutage auch Paraguayer, die in der WRC 2 mitfahren. Und in ganz Paraguay ist Fußball. Also das sind das internationale Rallye-Dings. Ich habe da keine Ahnung. Ja, WRC ist das internationale okay. Und da macht Paraguay auch. Das ist Paraguayer, die mitmachen. Super, interessant. Also in Paraguay ist Rallye eigentlich sehr, sehr bekannt. Großes Thema. Verbreitet. So, da hast du die andere Rallye und dann hast du noch die Oldtimer, wo wir jetzt, also hier im Chaco haben wir jetzt für diese Rallye 20 Teilnehmer. Ja, in Asunción normalerweise sind da, je nachdem wo die fahren, kommen die bis zu 60 Autos. Echt? Doch so viele? Ja. Auch für so ein kleines Land ist genau, das schon das echt, ist sehr viel, sind schon viele. Aber ich meine auch hier für den Chaco ist ja noch eine kleinere Region, dann 20 Autos zusammenkriegen, finde ich auch schon ganz gut. Genau. Ja. Was ist das älteste Auto heute? Müsste ich jetzt einmal. Ich weiß, lade ich euch ein, dann haben wir eine Liste. So einen Zettel, genau. Dass ihr da mal schaut. Ich weiß das jetzt nicht. Ich weiß das jetzt nicht auswendig. Aber das ist irgendwo, ich glaube, das ist der grüne Karmann 1969, glaube ich. Ich glaube, das ist der älteste. Ich lade euch einfach ein, dass ihr und danach, da bei dem Schild, da werden dann die Autos losfahren, da wird die Stoppe losgelassen und dass ihr dann einfach etwas heranfährt und ein bisschen filmt. Und jetzt habt ihr ein bisschen verstanden, wie das Ganze funktioniert und ganz von innen ein bisschen mitgeschaut. Ja, wir versuchen dann mal noch während der Rallye noch ein paar schöne Aufnahmen zu machen. Vielen Dank erstmal. Ja, danke auch euch. Ich denke mal, wir werden ja nachher auch noch mal sprechen. Ja.
So Heiko, wir sind jetzt hier am Schluss angekommen. Die Rallye ist zu Ende. Wie ist sie gelaufen? Seid ihr zufrieden? Kann man schon was sagen überhaupt? Ja, also mittags ist ja wohl ein Moment, wo wir uns einmal alle treffen. Und da haben wir dann ein bisschen rumgefragt, wie es gelaufen hat. Und die sind sehr, sehr begeistert gewesen. Also die Wege waren interessant, in dem Sinn also sehr spannend. Viele Ecken, schöne glatte Wege. Also wir hatten sehr, sehr schönes, ideales Wetter. Okay. Nicht heiß, nicht kalt, schöne Wege. Ja. So, die haben viel Spaß gehabt, die Fahrer. Okay. Wir hatten erst uns so ein bisschen erschrocken. Wir sind ja dann auch langsam in die Richtung hinterhergefahren und da, wo dieser Startweg war, der war am Anfang schon recht schlecht. Und dann habe ich noch so gesagt zu Sarah, ich so, hoffentlich sind die Wege weiterhin besser, ja? Ja, Aber dann waren die Wege gut. ja, das war ein ganz kleines, ganz am Anfang, 500 Meter. Ja. Das war auch nicht die Rallye, das war nur einfach ein Lasse, nennen wir das, wo man zu dem Startpunkt kommt. Ja. Der war ziemlich schlecht, aber von da weiter war es unglaublich. Also sehr, sehr schöne Wege und viele Kurven, so auch viel Publikum. Es hat mich überrascht, wie viel Publikum da war, die zugeschaut haben. Und so, ich glaube, bis jetzt sehr erfolgreich. Natürlich, für mich fängt jetzt die Arbeit erst an. Genau, jetzt muss ausgewertet. Jetzt muss ausgewertet, das heißt alle Zeiten im Computer eingetragen und ausgerechnet und dann gesehen, wer gewonnen hat. Ja. Wie viele Kilometer hatte jetzt die ganze Strecke? Ziemlich genau 200. 200 Kilometer. Ja, vom Losfahren bei der Eco Pioneros bis wir hier in dieser Eco Oceanica angekommen sind, waren es ziemlich genau 200 Kilometer alles zusammen. Genau, und die Zeit? War ganz genau 6 Stunden. 6 Stunden? Also das erste Auto, als es losfuhr, bis es hier ankam, war ziemlich genau 6 Stunden. Da kam jede Minute ja dann das Auto rein. Jetzt kriegen wir noch ein bisschen Soundkulisse hier. Ja. Ja, das gehört immer dazu. Genau, ja, das gehört dazu. Ja, und dann ist heute Abend, haben wir gehört, die Siegerehrung. Ne? Genau, also wir haben jetzt so quasi 3-4 Stunden Zeit, wo wir das alles auswerten. Die Fahrer fahren nach Hause. Das gehört auch dazu. Hast du da wenigstens drauf? Und die Fahrer haben jetzt Zeit, sich etwas verpusten, sich frisch machen und dann ab 7, halb 8 Uhr ist es dann bei Sub Giorgica, wo wir hinkommen können und ab 20 Uhr machen wir dann die Entrega Premios, wo die Trophäen dann dem jeweiligen Gewinner entgegengegeben werden. Ja, das werden wir wahrscheinlich nicht schaffen, heute Abend zur Siegerehrung zu kommen, aber trotzdem hat es Spaß gemacht, war sehr interessant. Und ja, vielleicht sehen wir uns noch mal bei einer anderen Rallye. Ne? Ja, gerne, ihr seid immer eingeladen. Danke. Dann bis zum nächsten Mal. Ja. Ciao. Ciao. Das ist so ein schönes Ende jetzt. Gut, sehr gut.